Liebe Frau, ich schaden an, hilf uns, liebe Herr, dein Erbe, leite auf der rechten Bahn, dass der Feind es nicht verderbe, führe es durch diese Zeit, himm es auf in Ewigkeit. Alle Tage wollen wir dich und deinen Namen preisen, und zu allen Zeiten dir Ehre, Lob und Dach erweisen. Rett aus Sünden, Rett aus Tod, sei uns gnädig, Herr Gott. Ja, erbarme, erbarme dich, lass uns deine Güte schauen, Deine Treue zeige sich, wie wir fest auf dich vertrauen. Auf dich hoffen wir allein, lass uns nicht verloren sein.